Hallo ihr lieben Kreativen, herzlich willkommen auf meinem Kanal Mellies Moments, herzlich willkommen in meiner kreativen Welt. Ich arbeite ja ab und zu mit Personen, die sich mit Aquarellfarben noch nicht auskennen, also in meinem Berufsleben. Und ich möchte hier allen Anfängern nochmal darauf hinweisen, aktiviert eure Farben, indem ihr Wasser drauf macht und die schon mal so ein bisschen einwirken lasst und dann habt ihr die Pigmente schneller zur Verfügung und rührt nicht mit dem Pinsel groß in diesem Farbtopf rum, sondern braucht ihn nur so leicht antatschen und habt eure Farben schon parat. Das, was ihr hier seht, sind meine normalen Farben von Victoria, von VH Aquarell. Gerne hier nochmal der Hinweis, mit meinem Code Melanie5 bekommt ihr 5% auf einen Einkaufswert ab 50 Euro. Ihr findet den Link unten in der Videobeschreibung. So, die habe ich mir schon mal aktiviert und dann möchte ich ganz gerne heute mal diese Farbpalette ein bisschen abarbeiten. Da werde ich nicht alles von nutzen, aber hier so ein paar Farben und spült sowas nicht aus, wenn ihr so eine Palette habt. Das ist wertvolle Farbe, lasst die einfach eintrocknen und wenn ihr sie mal wieder benötigt, macht ihr ein bisschen Wasser drauf und könnt das wunderbar wieder anlösen und habt da eure Farben. Ja, gut. Ein weiterer kleiner Tipp für alle, die sich hinsetzen wollen und wissen nicht, ich will was malen, ich will entspannen, ich weiß aber nicht, was ich machen soll. Genau so was machen wir heute. Ich will was malen. Ich möchte einfach nur, habe nur eine halbe Stunde Zeit und ja. Und dann kann ich euch sagen, fangt einfach mit Formen an. Fangt einfach mit geometrischen Formen an. Malt euch irgendwas. Ich mache jetzt hier mal natürlich einen Kreis. Gleich nochmal einen zweiten kleinen Kreis. Und beginnt einfach. Und das muss auch nicht akkurat sein. Und nicht super toll rund oder eckig oder so. Der Charme entsteht eigentlich erst, wenn es nicht so akkurat ist. Ja, könnt auch mal hier eine Seite ein bisschen dicker machen und so ein bisschen mit den Formen spielen.
So, ihr Lieben, 1, 2, 3, 4 Fännchen habe ich alle bekommen. Keine verschwendete Farbe. Und das kann ich euch nur empfehlen. Und macht ruhig auch mal 2 oder 3 Bilderchen. Malt die schon mal vor. Legt euch die hin und dann könnt ihr abends, wenn ihr nach Hause kommt, so ein Bildchen zur Hand nehmen und da noch ein bisschen drauf weiterdudeln. So wie ich es dann gleich machen werde. Hier erstmal eine kleine Pause zum Trocknen. So, ich habe mir noch meine Metallic-Farben ausgekramt von Victoria und ich werde jetzt jeweils die Begrenzungen in einer Farbe machen, die zu beiden passt. Also es gibt ja hier immer so Kombinationen, sowas wie grün, blau und solche Mischungen und daraus werde ich jetzt hier nochmal diese Linien versuchen, so sauber wie möglich hinzubekommen. So.
So, ich habe nochmal die schwarzen Linien nachgezogen. Die Glitzerfarben sind natürlich mal wieder der Kracher. Und ich glaube, ich möchte mal probieren, noch einen Schatten zu setzen. Ich mache das mal hier erstmal nur an der grünen Geschichte. Und zwar gehe ich hier mit einem Bleistift entlang und verziehe mir das ein bisschen. Und ich will mal gucken, was ich da für einen Effekt bekomme. Ich weiß nicht, ob ich das dann bei allen mache. Das ist so ein ganz besonders weicher Bleistift. Das ist so ein Baustellen Architektenbleistift. Mal gucken, was das für einen Effekt hat. Das kennt man ja von den Zentangle-Mustern und so, wenn man da Schatten setzt. Das ist ja dann auch immer sehr speziell. So, dann gucken wir doch mal, ob es das ein bisschen noch hervorhebt. Das ist übrigens so ein Papierbleistift. Da kann man dann sowas ganz gut mit verwischen. Könnt ihr aber auch mit einem Wattestäbchen machen. Hat ein bisschen mehr was von Treppen jetzt irgendwie, finde ich. Ja, spannend. Ein paar Schatten. Könnt ihr machen, müsst ihr natürlich nicht machen. Bleibt jedem überlassen, das mal auszuprobieren. So, ich hoffe, euch hat meine kleine Dudelei gefallen heute mit den Glitzerfarben. Ist das auch nochmal, man könnte jetzt noch mehr drauf packen. Man könnte jetzt noch hier Pünktchen packen, da. Man könnte noch mit Bleistift reinmalen. Aber ich lasse es heute tatsächlich mal so relativ schlicht. Okay, ihr Lieben. Wenn euch dieses kleine Video gefallen hat, dann würde ich mich sehr über einen Daumen freuen. Abonniert meinen Kanal, wenn ihr es noch nicht getan habt. Hypt gerne mein Video. Vielen Dank immer dafür. Und wir sehen uns dann im morgigen Video wieder. Macht's gut, eure Melanie.